Der Stern von Bethlehem und die vielen kleinen Sterne. Eine alte Legende. Als die heiligen drei Könige das neugeborene Kind besucht hatten und Bethlehem verließen, da blickten sie auf der Anhöhe vor der Stadt noch einmal zurück. Sie sahen ein wunderbares Schauspiel. Der Stern, der sie zur Krippe geführt hatte, zersprang in tausend und aber tausend kleine Sterne, die sich über die ganze Erde verteilt hatten. Und obwohl die drei Könige klug und über alles Mögliche informiert waren, wussten sie nicht, was das zu bedeuten hatte. Deshalb zogen sie weiter und dachten über das, was sie da gesehen hatten, nach. Auf ihrem langen Weg kamen sie an eine Gabelung, von der aus es in verschiedene Richtungen weiterging. Aber wohin sollten sie sich wenden, um wieder nach Hause zu kommen? Unsicher blickten sie sich um und konnten sich nicht entscheiden. Schließlich fragten sie einen Fremden nach dem rechten Weg. Und der gab ihnen freundliche Auskunft. Da geschah es. Plötzlich sahen sie über seinen Kopf einen kleinen Stern leuchten. Als sie viele Stunden später in der Dunkelheit des Abends erschöpft in einer Herberge ankamen, baten sie um ein Bett und eine Mahlzeit. Und obwohl die Herberge bereits überfüllt war, hieß sie die Herbergswirtin herzlich willkommen und sorgte für alles Nötige. Auf einmal, auch über ihrem Kopf, ein kleiner Stern. Und jetzt begriffen die drei Könige, was sie von der Anhöhe bei Bethlehem aus gesehen hatten. Überall, wo freundliche Worte gesprochen werden und wo herzlich eine Hand ausgestreckt wird, wo sich in Worten und Taten zeigt, dass Menschen füreinander da sind, da leuchtet er wieder, der Stern von Bethlehem. Gott schenke ihnen sein Licht und einen Stern, so dass sie gut und behütet nach Hause kommen. Amen.